Hi Leute, weil immer wieder die Frage gekommen ist, warum quietscht der LKW so quick, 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 quick. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich höre das eigentlich hier drinnen gar nicht so, allerdings wo das Handy vorne ist und die Aufnahme macht, kommt das wirklich relativ stark rüber. Und ja, wir werden da jetzt einmal auf die Ursachenforschung gehen. Also ich weiß was es hat, ich brauche nur auf die Auflageflächen von der Hut, also von der Motorhaube, zwei links und rechts einen Lappen rauf tun oder Putzfetzen oder was immer. Das schauen wir uns jetzt einmal an. Und zuerst suchen wir sie jetzt einmal so einen Fetzen, wie man in Österreich sagt. Hosenträger sitzt, das passt. Schauen wir mal da rein, da müsste was sein. Jawohl. So, hier haben wir die Ursachebehebung. Ich brauche mehr wie zwei solche Lappen. Eigentlich würde ein halber auch reichen, aber ich habe nichts zum Durchschneiden, jetzt nehmen wir zwei von denen her. Und dann gehen wir mal raus. Ich muss jetzt erst ein bisschen präparieren und zusammenlegen. Wie gesagt, und dann gehen wir raus und schauen wir uns das einmal an. Legt man aus. Waschen, Ruti, waschen, nicht kratzen, haben wir mal gesagt. Ja. Also ich hoffe, das haben wir jetzt gesehen. Diese zwei Auflageflächen sind das Problem. So, jetzt gehen wir auf die andere Seite rüber, machen wir dasselbe nochmal. Und das war's dann eigentlich. Ganz einfach. Fetzen, Tuch, Lappen, wie auch immer man das sagen will, rauf tun. Klar, dann lege ich die Motorhaube jetzt wieder rauf, machen wir zu. Das war's dann. So, Problem gefixt. Heißt wirklich gefixt hier. Dass wir in Zukunft keine Klagen mehr kommen. Also bis zum nächsten Video. Bleibt's geil. Ciao, Viertag und Baba derweil.